Hallo zusammen. Willkommen in Frankreich. Das Wetter hier ist wieder einmal herrlich. Michael Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Villeneuve ist jetzt Sechster, direkt hinter dir. Coulthard ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Villeneuve ist jetzt Sechster, weniger als 3 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Coulthard ist jetzt Vierter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Villeneuve ist jetzt Sechster, etwa 3 Sekunden hinter dir. McLaren steht an der Box bereit. Michael Schumacher hat die Führung übernommen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Schumacher hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Häkkinen ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Trulli ist jetzt Sechster, etwa 5 Sekunden hinter dir. Sauber steht an der Box bereit. Mika Salo fährt in die Boxengasse. ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Trulli ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Giancarlo Fisichella fährt an die Box. Alesi fährt in die Boxengasse. Ferrari steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Rubens Barrichello fährt an die Box. Barrichello ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Villeneuve ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Sauber steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Pedro Diniz fährt in die Boxengasse. Coulthard ist jetzt Zweiter, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Villeneuve ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Gut gemacht, du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Arrows steht an der Box bereit. BAR steht an der Box bereit. Ferrari steht an der Box bereit. Verstappen fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Schumacher fährt jetzt aus der Führungsposition in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Zweiter, direkt vor dir. Du bist jetzt Dritter. Villeneuve ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Benetton steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Williams steht an der Box bereit. Jarno Trulli fährt in die Boxengasse. Trulli fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Heidfeld fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. McLaren steht an der Box bereit. steht an der Box bereit. Villeneuve fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Irvine fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. De la Rosa fährt in die Boxengasse. Minardi steht an der Box bereit. De la Rosa fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Max Genet fährt an die Box. Jaguar steht an der Box bereit. Max Genet fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Johnny Herbert fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 15 Sekunden hinter dir. steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Rubens Barrichello fährt an die Box. Barrichello ist jetzt Vierter, direkt vor dir. Du bist jetzt Fünfter. Villeneuve ist jetzt Sechster, etwa 15 Sekunden hinter dir. Coulthard ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Minardi steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Mazzacane fährt in die Boxengasse. Sauber steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Mika Häkkinen fährt an die Box. Salo hat seinen Frontspoiler verloren. Häkkinen ist jetzt Dritter, direkt vor dir. Du bist jetzt Vierter. Barrichello ist jetzt Fünfter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Salo ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. auf die gelben Flaggen. Ferrari steht an der Box bereit. Jaguar steht an der Box bereit. Fisichella fährt an die Box. Arrows steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Schumacher ist jetzt an der Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Herbert fährt in die Boxengasse. Schumacher ist jetzt Zweiter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Dritter. Barrichello ist jetzt Vierter, etwa 15 Sekunden hinter dir. Pedro de la Rosa fährt an die Box. Villeneuve fährt in die Boxengasse. Williams steht an der Box bereit. Prost steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Button fährt an die Box. Coulthard ist jetzt Erster, etwa 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Jordan steht an der Box bereit. Zonta fährt in die Boxengasse. Trulli fährt an die Box. Benetton steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Arrows steht an der Box bereit. Coulthard ist jetzt Erster, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Jaguar steht an der Box bereit. Jos Verstappen fährt in die Boxengasse. Eddie Irvine fährt an die Box. Prost steht an der Box bereit. McLaren steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Nick Heidfeld fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Zweiter. Neun Runden gibt's noch zu fahren. Schumacher ist jetzt Dritter, etwa 10 Sekunden hinter dir. dir. Schumacher ist jetzt Zweiter, etwa 10 Sekunden hinter dir. Reifenlama runter. Gratuliere, du gewinnst den Großen Preis von Frankreich.